Let's go. Ja, natürlich. So, wir machen taiwanesisches Essen. Das ist eine ganz neue Idee von uns. Das ist unser Essen. Guck mal, das heißt Mibap. Und jetzt haben wir nur 2 Geschmack. Und das ist sehr interessant, weil manche Leute sagen, das ist wie eine Sushi-Kebab. Und die Name auf Mibap, Mi heißt heiß in Chinesisch. Und Bab nur wie Kebab auf Deutschland. Ja, so das ist eine ganz neue Idee. Und hier mit meinem Partner, wir haben alles selbst gemacht in Berlin Küche. Und hier, wir haben alles selbst gemacht. Ja. Und ja, auch diese auch. Ja. So, ich war ein Designer und wir möchten etwas selbst machen und handmade. Und die Leute haben wir auch selbst gemacht. Das ist sehr gut Gefühl, mit jemandem zusammen etwas Arbeit, so das bewegen. Und wir machen nicht nur die Essen und auch etwas anderes Besonderes. So, diese Firma habe ich mit meinem Partner zusammen gegründet. Letztes Jahr haben wir gegründet und wir haben viel Glück und wir haben viele verschiedene Events versucht. Und letztes Jahr haben wir Tea-Festival-Event und Schwarz-Festival-Event und auch ein asiatisches Essen-Event gemacht. Und wir haben auch unsere Konzepte für die Markthalle neu gezeigt und die Leute mag unser Essen sehr. Und das ist die Wege, warum machen wir jetzt. So, am Anfang haben wir viel gedacht über die Zukunft und wir möchten auch mit B2B zusammen machen, weil wir auch die Partnership in der Edeka Campus. Wir möchten auch Fixed Packaging für unser Essen und auch diese Crystal Patty zusammen machen. Diese Crystal Patty ist sehr besonders, weil das ist aus Süßkartoffel, Taho, Tapioca. 3 Gemüse haben wir selbst gemacht und das schmeckt sehr interessant wie Tofu, aber nicht Tofu. Das ist sehr besonders. Manche Leute sagen das wie Gummibärchen. Ja, aber das ist sehr interessant. So, in die Zukunft möchten wir auch etwas wie das in die Supermarkt verkaufen. So, das ist die Idee. Und auch wir haben die andere Idee, haben einen großen Food Truck machen, ja, kaufen, wo wir haben genug Geld für die große Food Truck. Ja. So, guck mal. So, am Anfang haben wir nicht so viel gedacht. Wir möchten nur etwas machen über das Essen, über etwas kreativ machen. So, zum Ersten, wir machen etwas mit Tofu und wir immer innovative, how to say in German. Ja, so wir immer möchten etwas Neues versuchen. So, das ist die Wege. Es ist so schwer zu sagen, wie lange haben wir gedacht, vielleicht nur ein paar Monate, aber wir machen immer. So. Ja, das